TP-Link-Netzwerksteckdose in Nutzung. Man sieht, also es ist alles belegt. Ein Anschluss ist sogar noch frei hier unten. Ich habe zwei Stecker drin. Ich habe hier die Verbindung 230 Volt. Sehr zu empfehlen. Hier eine Taste an der Seite. Kann man das Netzwerk nochmal zusätzlich suchen. Braucht man aber gar nicht einstöpseln und das Gerät erkennt sofort das zweite Gerät und stellt die Verbindung her. Das Gegenstück ist im Keller und sehr zu empfehlen. Sehr leicht zu bedienen. Rein, raus. Man sieht die Anzeigen hier. Alles ist online und man kann zusätzlich die Steckdose benutzen.